Sali zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe von «Ich frag Basel». Es ist schon die fünfte. Gestern habe ich 700 Abonnenten geknackt. Ich kann es selber gar noch nicht glauben. Dankeschön vielmals für das. Und ja, fangen wir an. Findet ihr es unanständig, mit vollem Maul zu essen? Ja. Ja. Ja, sehr. Es ist hässlich. Das, also das würdest du auch nicht machen, so mit Kollegen einfach bei denen daheim oder so? Doch. Also unter guten Kollegen? Ja. Findest du es unanständig, mit vollem Maul zu essen? Schon noch, ja. Was denkst du, wo hat der Usain Bolt eine größere Chance, Gold zu gewinnen? Im 100 Meter Freestyle oder 100 Meter Kraul? Oh, im 100 Meter Kraulen. Was macht er denn für einen Sport? Er tut laufen. Was bedeutet YOLO? YOLO? Keine Ahnung, habe ich noch nie gehört. Was würde passieren, wenn die Sonne den Mond anscheinen würde? Dann gibt es doch die Mondfinsternis oder Sonnenfinsternis. Das passiert nicht allzu oft. Nein, Denkst du, es würde heute nicht passieren, dass die Sonne den Mond anscheint? Nein. Ist nicht ab. Findet ihr es unanständig, mit vollem Maul zu essen? Ja. Sehr sogar. Wenn du mit einer wichtigen Person würdest Nacht essen, dann würdest du sicher nicht mit vollem Maul essen, oder? Nein. Unter keinen Umständen. Was denkst du, hat der Usain Bolt eine größere Chancen auf Gold? Eben im Brustschwimmen oder im Kraul? Kraul. Was macht er denn für einen Sport, der Usain Bolt? Sprinter. Sprinten, darum ist er auch der Beste im Kraul, oder? Ja. Findet ihr es unanständig, mit vollem Maul zu essen? Ja. Wenn du Essen hast mit der Königin, würdest du auf keinen Fall mit vollem Maul essen, oder? Niemals. Forscher haben herausgefunden, dass es im Rhein recht viel H2O drin hat. Würdest du jetzt gerade noch mal drin gehen schwimmen? Ja. Ja, was würde denn passieren, wenn du jetzt da mit einer offenen Wunde würdest reingehen? Ja, das ist etwas anderes. Mit einer offenen Wunde würde ich nicht ins Wasser. Wegen dem H2O auch. Ja, das auch, ja. Was würde passieren, wenn die Sonne den Mond würde anscheinen? Der Mond würde noch heller auf die Erde scheinen. Also wenn die Sonne jetzt auf den Mond leuchten würde? Machen wir die Sonne ist ja schon am Himmel und dann wird man den Mond überhaupt nicht mehr sehen. Findest du es unanständig, mit vollem Maul zu essen? Ja. Wo hätte Usain Bolt eine größere Chance gehabt, Gold zu gewinnen? Im 100 Meter Kraul oder 100 Meter Freestyle? Kraul, glaube ich. Findest du es unanständig, mit vollem Maul zu essen? Ja. Ja? Machst du das nie? Nein. Ist es voll daneben, oder? Mhm. Weil mit vollem Maul essen ist halt schon etwas, was man so wirklich nicht so machen sollte. Ja. Was macht er denn für einen Sport? Also der rennt. Okay. Also im Kraul ist er sicher besser als die anderen. Mhm, ich glaube schon. Sollte man in den Rhein gehen, wenn es dort viel H2O drin hat? Nein. Findest du es unanständig, mit vollem Maul zu essen? Nein. Und wenn du es mit jemandem Berühmten würdest essen, würdest du es nicht machen, oder? Nein. Get happy and lose control.